Hallo ihr Lieben, ich bin die Sarah vom Beachinspektor und habe den geilsten Job der Welt. Ich bin der Anton vom Beachinspektor und ich bin heute am Playa Leocardio Machado. Ich bin der Steven vom Beachinspektor. Ich bin Christian. Hallo, ich bin Elise. Ich bin Stefan. Hallo, ich bin der Niklas. Hier ist Lisa vom Beachinspektor. Von Beachinspektor. Wir sind hier in... Hola. Ich bin sehr curioso. Si. Hi, hier ist Mieke vom Beachinspektor. Ich bin die Barbara vom Beachinspektor. Hallo Strandfreunde, hier ist der Robert vom Beachinspektor. Ich bin Alina. Ich bin Enrique. Hier ist Thomas vom Beachinspektor. Patricia. Ich bin Nancy vom Beachinspektor. Wir sind Christina und Alexandra vom Beachinspektor. Hallo, ich bin Sandra. Ich bin die Janine. Mein Name ist Kai. Hier sind Anja und Alke vom Beachinspektor. Hallo Freunde, es grüßt euch Sandra vom Beachinspektor. Ich bin Erik vom Beachinspektor und befinde mich heute für euch an einem ganz besonderen Ort. Bis zum nächsten Mal.